Hallo und herzlich willkommen auf Madame Fuchslis YouTube-Kanal. In diesem Video zeige ich euch heute, wie ihr dieses Haarband häkeln könnt in Form einer Rosenblüte. Natürlich brauchen wir unsere Häkelutensilien, eine Häkelnadel, eine Wollnadel und eine Schere und natürlich Wolle in unserer gewünschten Farbe, und dann kann es auch schon losgehen. Wir beginnen mit einer Luftmaschenkette. Diese Luftmaschenkette sollte durch 20 teilbar sein und mindestens 40 Luftmaschen beinhalten. Diese Rose, die wir hier häkeln, ist mit 100 Luftmaschen gehäkelt, die wir jetzt einfach ganz normal anschlagen werden. So, wenn wir unsere 100 Luftmaschen gehäkelt haben, gehen wir gleich in unsere nächste Runde. Und zwar häkeln wir 3 Luftmaschen mehr, die unser erstes Stäbchen ersetzen, und häkeln direkt in die 4. Masche von der Nadel aus ein Stäbchen in unsere Luftmaschenkette. Ein Stäbchen wird gehäkelt, indem man den Faden auf die Nadel nimmt und immer 2 Fäden miteinander abmascht. Jetzt überspringen wir eine Masche in der Luftmaschenkette und häkeln ein Stäbchen, eine Luftmasche und wieder ein Stäbchen in die gleiche Masche unserer Luftmaschenkette, sodass ein Dreieck entsteht. Setzen wieder eine Luftmasche unten aus und häkeln in die darauffolgende wieder ein Stäbchen, eine Luftmasche und in die gleiche Masche wieder ein Stäbchen. Und das machen wir jetzt komplett die ganze Luftmaschenkette entlang bis zum Ende, immer im Wechsel. Eine Masche überspringen, ein Stäbchen häkeln, eine Luftmasche häkeln, wieder ein Stäbchen häkeln und alles in die gleiche Masche. Wir beginnen in der nächsten Runde, und zwar häkeln wir erstmal in unser erstes Quadrat eine Kettmasche, um in die Öse besser reinzukommen, und häkeln dann 3 Luftmaschen, die unser erstes Stäbchen ersetzen. Häkeln in den Zwischenraum ein weiteres Stäbchen. Dann häkeln wir 3 Luftmaschen und weitere 2 Stäbchen in den gleichen Zwischenraum, immer in eines der Dreiecke von unserer Vorrunde. Dann springen wir eins weiter in das nächste Dreieck und häkeln wieder 2 Stäbchen, drei Luftmaschen und wieder 2 Stäbchen in das gleiche Dreieck. Das Ganze machen wir auch wieder komplett einmal bis zum Ende unserer Runde. Am Ende angekommen haben wir eine Bordüre, die sich etwas zusammenrafft und schon eine Spirale bildet. Jetzt kommen wir zur dritten Runde. Die beginnen wir auch mit 3 Luftmaschen, die unser eines Stäbchen ersetzen. Und nun beginnen wir wieder in diesen Zwischenraum zu häkeln. Wir häkeln nur Stäbchen, 10 Stück insgesamt, immer pro Zwischenraum. So häkeln wir unser erstes Blatt. Jetzt gehen wir zwischen unsere Stäbchen in den unteren Zwischenraum und häkeln eine Kettmasche,
und haben unseren ersten Bogen, unser erstes Blütenblatt gehäkelt und häkeln direkt das zweite in den nächsten Zwischenraum, ebenfalls wieder mit 10 Stäbchen. Und häkeln immer zwischen den Blütenblättern eine Kettmasche in den unteren Zwischenraum zwischen den Blüten. So haben wir unser zweites Blütenblatt, in den unteren Zwischenraum eine Kettmasche und das Ganze jetzt bis zum Schluss weiterarbeiten, immer 10 Stäbchen in den oberen Zwischenraum, eine Kettmasche in den unteren Zwischenraum und das immer im Wechsel. Nun haben wir unser letztes Blütenblatt gehäkelt und sind soweit fertig mit unserer Häkelarbeit. Zum Beenden einfach zwischen die beiden letzten Stäbchen eine Kettmasche häkeln. Ganz wichtig ist, dass der Faden lang genug ist. Hier seht ihr jetzt schön, wie unsere Blütenblätter aneinandergereiht sind. Wie gesagt, den Endfaden lang genug lassen, einkürzen und die letzte Schlaufe aufziehen. Schön fest zuziehen. Dann legen wir den Faden in unsere Nadel ein und fangen an, unsere Blüte zusammenzunähen. An der Seite von oben nach unten bis zu unserem Anfangsfaden nähen wir unseren Nähfaden wieder zurück. Bis wir an unserem Anfangsfaden angekommen sind. Verknoten diesen mit unseren Nähfaden. Achtet darauf, dass es schön festgezogen wird. Und kürzt unseren Anfangsfaden ein. Ganz zu Anfangs rollen wir sehr eng unsere Mitte der Blüte zusammen. Und beginnen jetzt immer Stück für Stück die Blüte kreisförmig zusammenzunähen. Ihr könnt natürlich auch mit Heißkleber arbeiten. Das ist dann etwas einfacher und schneller. Ich bevorzuge die Nähmethode, weil es einfach sauberer aussieht. Ich lege immer ein Stück der Bordüre an und gehe dann durch die Maschen durch und häkel so Stück für Stück diese Rosenblüte zusammen. Wir nähen unseren Faden immer von innen nach außen und achtet darauf, dass ihr mit der Bordüre immer breiter werdet, damit es diese typische Blütenform bekommt. So, am Ende angekommen, vernähen wir richtig gut unseren Faden, dass die ganze Sache nicht wieder aufgeht. So sieht das Ganze aus. Die Mitte kann man etwas nachdrehen. Eine richtig schöne große Rosenblüte. Zum Schluss, wenn ihr das als Haarband noch häkeln möchtet, man könnte sie jetzt theoretisch auch schon so als Dekoblüte verwenden. Ich zeige euch jetzt noch, wie ihr
den hinteren Teil häkelt. Und zwar beginnen wir mit einem ganz normalen Kreis, den wir häkeln, um unten einen schönen Abschluss zu bekommen. Diesen häkeln wir mit einem Magic Ring. Und anstatt feste Maschen werden wir Stäbchen in den Magic Ring häkeln. Wir beginnen in dem Magic Ring mit 3 Luftmaschen für unser erstes Stäbchen und häkeln dann 15 Stäbchen in unserem Ring. Das Ganze wird jetzt zugezogen, richtig schön feste, so dass wir unsere Mitte verschließen. Und das Ganze verbinden wir jetzt mit einer Kettmasche in unser erstes Stäbchen. Schön festziehen. Und in der zweiten Runde verdoppeln wir jetzt jede Masche. Also häkeln wir in jede Masche 2 Stäbchen, so dass wir auf 30 Maschen insgesamt kommen. Am Ende anbekommen, machen wir wie in der Vorrunde die Verbindung mit einer Kettmasche, indem wir in unsere erste Masche wieder einstechen und eine Kettmasche häkeln. Wenn wir unseren Kreis fertig gehäkelt haben, ziehen wir den Faden durch unsere letzte Masche durch, vernähen unseren Anfangsfaden. Hier werde ich auf der Rückseite ein bisschen zurücknähen, bis zu unserem Mittelpunkt, bis zu unserem Anfangsfaden, um die wieder miteinander verknoten zu können. Und kürze die Faden ein. Dieser Kreis wird auf der Rückseite unserer Rose befestigt. Dazu nehme ich auch den Faden, mit dem ich die Rosenblüte zusammengenäht habe. Hier gehe ich einfach durch jede Masche des Kreises durch und fixiere ihn an unsere Blüte. Immer von rechts nach links. Erstmal die Nadel durch die Blüte und dann durch den Kreis. Das Ganze komplett einmal rundherum. Soweit so gut. Jetzt fehlen nur noch die Bänder, um das Ganze später auch am Kopf befestigen zu können. Ich habe jetzt 3 Bänder dran gehäkelt. Da könnt ihr natürlich auch variieren, ob ihr ein breites Band oder nur ein Band oder mehrere Bänder dran häkelt. Diese Bänder werden ganz normal einfach nur mit Luftmaschen gehäkelt. Je nach Umfang eures Kopfes kann natürlich die Anzahl variieren. Ich beginne zuerst mit 70 Luftmaschen. Wenn ihr 70 Luftmaschen gehäkelt habt, fixiere ich meine Luftmaschenkette in dem inneren Kreis auf der Rückseite, indem ich die Nadel zwischen 2 Maschen stecke und das Ganze einmal abmasche mit einer Kettmasche. So ist meine Luftmaschenkette an der Rose bereits befestigt. Danach häkel ich 5 weitere Luftmaschen, um ein Stückchen weiter zu kommen, und mache dasselbe etwas weiter oben, natürlich parallel zu meiner unteren Luftmaschenkette, und fixiere auch hier die kleine Luftmaschenkette an der Rose mit einer Kettmasche. So habe ich eine Verbindung geschaffen. Jetzt häkel ich genau das gleiche auf der anderen Seite wieder zurück mit 70 Luftmaschen und ziehe das Ganze fest zu, und fertig ist
das erste Band, mit dem man dann später die Blüte in den Haaren befestigen kann. Natürlich die Faden wegkürzen und das Ganze jetzt noch zweimal. Und fertig ist unsere Haarblüte, unser Haarband. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Über ein Like und ein Abo würde ich mich riesig freuen. Wir sehen uns dann in unserer nächsten Folge. Liebe Grüße, eure Madame Fuchsli.